Berlin Sammler Tatsächlich Winter Meer Schwarz Sneaker Um das hier noch mal aufzugreifen, hole ich jetzt einfach mal einen Trenchcoat von uns raus, der bei uns natürlich auch wieder ein bisschen anders aufgearbeitet ist. Der sitzt hier wirklich in einem Flushing Green und hat so wirklich prägnante, aufwendige silberne Knöpfe. Ist ganz toll geschnitten. Wie gesagt, kann man über alles drüber stylen. Ist halt eine Signalfarbe, also schon mutig. Dann, was momentan wirklich unsere Bestseller sind, ist unsere Strickkollektion. So passend zum Thema Air, leicht und luftig, eine schöne Baumwollwaage, auch in Deutschland, gefertigt wie alle unsere Sachen. Alles ist made in Germany, bei einer ganz tollen Strickerei in der Polder. Und das sind auch so Teile, die kann man auch einfach im Sommer über ein Bikini drüber schmeißen. Da kommt unten wieder ein anderes Farbbild raus. Das sind Sachen, die kann man super gut kombinieren. Wenn man es ein bisschen auffälliger möchte oder was für Abend sucht, haben wir hier mit einer ganz tollen englischen Spitze gearbeitet. Das ist natürlich auch ein Highlight-Kleid. Man muss dazu sagen, es ist wirklich komplett transparent. Das heißt, man muss wirklich ein Body drunter tragen. Und deshalb haben wir es auch wirklich hochgeschlossen und mit langen Ärmeln gemacht, weil ja so der verruchte Effekt, der schon durch die Transparenz entsteht. So, und wenn ich jetzt ein Lieblingsteil aus der Kollektion aussuchen müsste, ist es ein schwarzer Mantel. Und zwar ist das ein ganz krasses Oversize-Modell. Also ihr seht schon, das ist sehr kastig, sehr pur. Und den kann man halt einfach wirklich, wenn man den Mantel ansieht, ist man einfach schon eine Erscheinung durch die Form. Also der spielt wirklich durch die Silhouette. Und da drunter ein einfaches Tanktop und eine total runtergerockte Boyfriend-Jeans und ein Sneaker ist einfach ein super cooler Look. Und das sind so meine Lieblingsteile. Die arbeiten mir jede Saison wieder neu auf, weil das sind unsere Bestseller. Und das sind so meine Lieblingsteil.